Sali zusammen! Wie man sieht, haben wir den Helge da. Für Polizei liegt testen lassen. Und dürfen will er schnell hat er verbrennen. Nimm der gleiche Keller rennen. Jetzt werden die Versli von mir halt notgedrungen. Nur noch in so schäbigen Hotels gesungen. Also gut, habe ich gesagt. Es ist ja zertifiziert. Und habe so einen Klarhuhn ausprobiert. Das macht aber vom Kopf bis zu den Krallen überhaupt keine gute Falle. Auch der Schnabel ist nicht so ein effizienter. Da nehme ich also lieber wieder die WC an. Schwarz, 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 nein, aber auch. Schwarz, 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 was da auch. Schwarz, schwarz, Leerschlag, schwarz, schwarz, ui. Schwarz, schwarz, unterstrichen, pfui. So, jetzt kennen ihr alle Fakten über die neuesten Epstein-Akten. Habt ihr auch so Polarlichter am Himmel gesehen? Das sind im Fall nur die Lampen vom FCB. Was Sonnenlicht machen, das glaubst du jetzt nicht. Damit es einen wunderschönen Rasen für die Spieler gibt. Nur so, wie die sich im Moment anstrengen, da auch ein Zuckerriebenfeld in Luxemburg. Früher haben die Räuber aus dem Hinterhalt mit grossen Pistolen umeinander geknallt. Und haben einem so wie die wilden Mongolen bis aufs letzte Hemli alles gestohlen. Heutzutage übernimmt das kurzerhand ein Apparat zu Birsfelden am Strassen. Die kleine Hex auf dieser Plakette, ihr Ahnungslose, zeigt Keller Sutter, wo am Trump der Marsch will blosen. Aber der hat nur seine faulen Witzli gerissen und der ganzen Schweiz in die Stube geschissen. Drum war's Fasnachtsmotto, wenn man genau anschält. Nicht mehr bleiben, sondern wir haben verspielt. Weil die Laubbläser viel zu viel Lärm verursachen, die Umwelt belasten und die Leute verrückt machen, haben Zürcher, die Zürcher, die sind jetzt noch gesotten. Das Laubblasen im öffentlichen Raum verboten. Dabei sind Zürcher für die Umwelt, sag ich da hastig, wenn sie die Schnurren aufmachen, die grösser Belastung. An einer Sitzung von der UNESCO in Neu-Delhi hat eine Gruppe so eine Quietschfideli. Sie jodeln, obwohl's weh tut in den Ohren, zum Weltkulturerbe auserkoren. Dabei entsteht das Geräusch auch von allein. Drum barfuss in e Legostein. Ä Drecksau isch, i sag's emol so. Ä Sau, wo noch gern im Dreck tuet sto. Und der Rahmen isch das, wo man sich drin bewegt, wie Gesellschaft grosse Wert drauf legt. Nur der Donald Trump isch, wenn man denkt, die Drecksau, wo jeden Rahmen sprengt. D'Kinder von minere Schwester han im Keller unten en alte Zauberkaste vom Houdini gefunden. Und han mit seinen Zaubertrickli no dies no gelernt, wie man Sachen kann verschwinden lassen. Jetzt wollen die Strolche noch die Champagnerlatte mit einer Leiter am Louvre gehen einen Besuch abstatten. Ciao zusammen, danke vielmals.